Dieses zu veräußernde Vierzimmer-Einfamilienhaus steht in der Türkei. (2006) wurde dieses Einfamilienhaus erbaut. Es hat 3 Schlafzimmer, 2 Badezimmer und ein Gäste-WC. Auf einer Grundstücksfläche von 575 Quadratmetern weist die schöne Villa eine Wohnfläche von 160 Quadratmetern auf. Die Villa steht für 139.000 € zum Verkauf. JHO Immobilien steht Ihnen bei Fragen zur Verfügung.